Ja, das ist ja The Big Mashup Tour, passend zum neuen Album. Das heißt, das ist dann auch so ein bisschen das Thema natürlich, dass wir mehrere Tracks aus dem neuen Album spielen. Aber wie das bei uns immer so ist, breit gefächert, also sämtliche großen Hits von uns oder auch einige Songs, mit denen man jetzt nicht unbedingt rechnet. Also das mögen wir auch immer ganz gern mal irgendwas auszugraben, wo die Fans nicht mit rechnen, was wir schon ewig nicht mehr gespielt haben. Oder eben auch ganz neue Versionen. Wir machen also bewusst manchmal musikalisch auch Veränderungen, Updates einfach von Klassikern zum Teil, die wir in ein neues Gewand packen und um das Ganze so ein bisschen spannend zu halten. Weil ich finde, das wird auch manchmal langweilig, wenn du so bestimmte Songs, die immer wieder vorkommen, in derselben Version spielst, wo sich nichts ändert. Und also da muss diesmal richtig reingekniet und also ich glaube, das wird sehr gut. Ja, also jetzt die Tourtermine im Ausland sind jetzt nicht so zusammenhängend mit der Deutschland-Tour. Das heißt, wir machen das oft so in einzelnen Abschnitten. Wir sind im April, haben wir glaube ich 7, 8 Shows in Norwegen und Skandinavien und dann geht es wieder im Mai nach England. Also das ist jetzt nicht so gebunden eine große Europatour, sondern das sind oft so einzelne Blöcke. Und im Ausland, na gut, man selber nimmt das vielleicht gar nicht immer so wahr. Ich höre oft nur so von anderen Leuten, zum Beispiel von dem Manager der Scorpions, der mir dann sagte, egal in welchem Land er ist und wenn die ganzen Promoter, wenn es um Deutschland geht, sprechen die immer von Rammstein, Scorpions und Scooter. Das sind so die 3 Bands, die überall sind. In Osteuropa zum Teil natürlich noch von früher Modern Talking. Aber das war es dann auch so, ne, ungefähr. Und er meint, das findet er lustig, egal wo er ist, irgendwie kommt das immer wieder darauf so zu sprechen. Wobei man das selber jetzt gar nicht unbedingt so wahrnimmt, weil das für uns schon so ein bisschen fast selbstverständlich ist, weil es von Anfang an so war. Ne? Als es losging mit Hyper Hyper, Move Your Ass, waren wir also gleich in sämtlichen Ländern, waren wir selber überrascht und völlig aufgeregt, aber so nach 18 Jahren hat man sich schon fast, ist es schon fast zur Normalität. Ich habe das jetzt nie so gesehen, dass man eine Vorbildsfunktion hat. Gut, man versucht sich so möglichst cool zu verhalten, dass man nicht so wie der letzte Assi rüberkommt, aber das auch eher mit so einem Selbstverständnis. Also ich würde mich auch nie dahinstellen wollen, so mit dem Zeigefinger, ihr müsst dies und jenes. Im Gegenteil, das finde ich manchmal ganz schlimm und heute sogar unangenehm bei vielen auch Musikern, wo ich oft das Gefühl habe, wenn das denn zu sehr abdriftet, nur noch in Charity-Projekte oder... Das hat man ja früher schon in den 80ern uncool, wenn die dann alle anfingen, da Ja. auf politisch betroffen zu machen. Ja, Also eben. so, Ich finde, das soll immer, Rockmusik oder Popmusik soll immer noch so ein bisschen Rebellion haben und ich finde das auch gut, wenn das so ein bisschen andersartig ist oder auch mal gegen den Strom. Das hat man ja so schleichend mitbekommen, diese neue Richtung. Ist ja so halbes Tempo, also fast so wie im Hip-Hop-Beat, aber absolut elektronisch, ohne Rap oder so. Also es ist nur vom Beat eben so, dieses Tempo, dieses Mitnicken. Und ich habe das also zum ersten Mal so richtig miterlebt in New York auf dem Electric Zoo Festival bei Skrillex, wo ich gemerkt habe, wie die Leute da abgehen. Also das fand ich unheimlich cool. Das ist schon echt eher Rock'n'Roll, kannst du sagen. Die flippen aus mit Stage Diving und der springt einfach ins Publikum. Und ich fand die Musik auch unheimlich, ja, so powervoll und klasse. Und deswegen haben wir überlegt, das passt irgendwie so von der Message auch zu Scooter, wobei die Fans das noch nicht so ganz akzeptiert haben. Es ist eben doch anders. Dieses halbe Tempo ist eben nicht diese durchgehende Bassdrum, die man gewohnt ist. Aber wir machen das so, wie es gerade passt. Also wir machen sicherlich auch noch ein paar mehr Tracks in diese Richtung, aber eben nicht nur. Also ich glaube, wir waren noch einen Tick zu früh. Das ist ja noch sehr undergroundig, das Ganze. Also das ist wirklich so, da gibt es eine sehr lebendige Szene, aber das hat es in Deutschland zumindest noch nicht in die Charts geschafft. In England sieht das ganz anders aus oder Amerika. Und gut, da waren wir vielleicht einen Tick zu früh, was nicht heißt, dass es falsch war. Also wer weiß, wie sich das weiterentwickelt. Also ich finde es nach wie vor gut. ich finde auch, die Sounds, es sind sehr viele neuartige Sounds dabei, aber so der ganze Ansatz ist völlig neu. Und ich finde das super interessant. Ich denke, dahin wird es in Zukunft auch gehen.
klanglich, von der Art, Songs aufzubauen und so. Das wird auf jeden Fall in der Zukunft ein starker Einfluss sein, musikalisch. Ja, also das ist zum Beispiel noch aus meiner frühen Jugend, da war ich ja auch so selber so New Wave-mäßig drauf und weiß noch, dass 86 gab es in Hannover so einen Club Basement und da habe ich irgendwann eine Platte gehört, bin gleich zum DJ gerannt und das war Vicious Pink. Und da habe ich unheimlich, also alles in Bewegung setzen müssen, um an diese Scheibe ranzukommen. Also die gab es gar nicht, nur so als Import, was weiß ich. Und habe die aber dann damals auch bekommen und fand eben dieses Stück, das war ja nur die B-Seite, fand ich besonders gut. Das sind ja schon fast so Vorläufer eigentlich gewesen von dem, was dann später mal als Techno-Trance kam, fand ich so vom ganzen Ding her. Da gab es so ein, zwei Sachen. Ich erinnere mich noch an A Split Second, Flash war auch so eine Nummer aus der Zeit, die auch so elektronisch mit Sequenzen und Früher Trance, ne? eigentlich ja. Und das sind manchmal so Sachen, klar, dann erinnert man sich durch irgendeinen Zufall wieder an sowas und denkt, ach Mensch, das kann man ja nochmal neu machen. So ungefähr. Also es ist ganz unterschiedlich. Manchmal ist es wirklich so, dass man zu Hause sitzt, hat Langeweile, sortiert alte Scheiben oder hört sich mal irgendwas an von früher. Oder in irgendeiner Situation. Ich saß zum Beispiel gestern an der Bar im Hotel und da lief eine Scheibe, die ich wirklich seit damals, irgendwie Mitte der 80er, nie wieder gehört habe. Die hätte ich völlig vergessen. Ich weiß auch nicht mehr, was es war, aber das sind oft so Zufälle. Oder wir waren mal in Dubai und ich saß im Restaurant und da lief plötzlich dieses Shake, Shake, Shake von Casey and the Sunshine Band. Hatte ich auch nie mehr auf dem Zettel und dachte, oh, eigentlich coole Melodie. Und daraus haben wir dann Shake That gemacht. Ja, oder man geht ganz einfach bei uns über den Hof, da wo wir unser Tonstudio haben, und hört irgendeinen Handwerker, also sieht einen Handwerker, der hat ein Radio, der läuft dann plötzlich im Walk in the Park. Und wenn du den ganzen Tag dann mit Dubstep so, dann assoziierst du sofort so Melodien zu den Beats, die du gerade machst. Und das war so, zack, das passt. Ganz verschieden. Ganz unterschiedlich. Kann man auch schwer konstruieren. Also wenn man jetzt anfängt zu grübeln und zu suchen, ist es oft, dass man dann eigentlich nichts findet. Also wir treffen uns mittags. Ja, ganz unterschiedlich. Manchmal sitzen wir zu dritt in dem Studio 1, wenn es eine aktuelle Idee gibt, akute Idee, wo wir alle dran arbeiten. Manchmal macht auch jeder so seinen Kram und irgendwann fügen wir das zusammen, also unterschiedlich. Ja, also je nachdem. Entweder ich schreibe mir das auf einen Zettel ganz einfach, packe das in meine Mappe mit lauter Songideen und Textentwürfen. Manchmal, wenn ich irgendwo gerade im Auto sitze, also schicke ich mir auch selber eine SMS, sei es ein Textfragment oder eine Melodie, was mir gerade einfällt, das muss man sich sofort aufschreiben, weil sonst ist es wirklich weg. Also oft ergibt sich das wirklich aus der Situation. Wir haben also diese zentralen Sprüche, wo sich dann auch oft die Leute fragen, was machen die Idioten damals jetzt schon wieder, haben ja oft einen Hintergrund. Das sind oft so Situationen, die man erlebt, oder auch so Sachen, die man von früher mal aufgeschnappt hat. How much is the fish zum Beispiel ist ein Spruch, der kam vor in einem Song einer Band aus den mittleren 80ern aus England, Stump, die so eine Art Ska-Punk irgendwie machten damals, einen Titel hatten, wo es so um Preise von Lebensmitteln ging, im Wesentlichen. Oder Respect to the Man in the Ice Cream Van bezieht sich auf the KLF und auf die Tatsache, dass die mit einem Eiswagen Heiligabend durch durch London gefahren sind und Obdachlosen Bier verteilt haben, das Ganze als Kunstform deklariert haben. Und aus ähnlichen Begebenheiten heraus entstehen oft so zentrale Sprüche und deswegen kann man das nicht so auf Hauruck konstruieren, sondern man muss da wirklich auch dieser Situation die Chance geben. Ja, eigentlich hätte man das noch in der Zweitverwertung ganz anders ausschlachten müssen, weil es gibt ja zum Teil Künstler, Maler, die also auch schon so Textzitate genommen haben und die Bilder sind sehr viel wert, so viel Platten kann man heute gar nicht mehr verkaufen. Also da ist sicher die ein oder andere Geschäftsidee an einem vorbeigegangen. Aber ist ja auch schön, also ich finde das ja auch gut, dass sich die Leute das merken, dass man in Interviews heute noch nach 14, 15 Jahren gefragt wird, was kostet denn nun der Fisch? Also das muss ja wirklich einen bleibenden Eindruck hinterlassen haben.
Ja, also zum Beispiel in Regionen, in denen wir noch nicht so häufig vertreten waren. Wir wollen jetzt wieder in England so ein bisschen angreifen. Da waren wir vor ein paar Jahren sehr aktiv. Das ist wieder so ein bisschen abgeflaut. Also da haben wir jetzt erstmal so eine Einzelshow in London und wollen darauf aufbauen. Dann gibt es Bestrebungen, auf Festivals mal zu spielen, auch in Amerika, wo wir sehr selten waren. Das kannst du an einer Hand abzählen. Da hatten wir mal ein paar Shows in Chicago und New York und da liegt einiges brach. Also das sind immer noch so Ziele, die man irgendwo hat. Ja, und künstlerisch sehen wir halt zu, dass wir gerade bei unserer Live-Performance haben wir ja in der Vergangenheit eher so auf Power gesetzt und so ebenso auf das rockige Element. Und wir wollen jetzt gerade bei dieser Tour und mit dem Orchester jetzt. Genau, mit dem Orchester, was noch nie jemand gemacht hat. Nee, wir wollen halt multimedialer arbeiten. Wir werden jetzt wirklich jeden Song mit einer eigenen Videopräsentation, also mit einem eigenen Videoumfeld, Projektion präsentieren, werden sehen, dass wir insgesamt die Songs einfach noch von der Performance her mehr inszenieren, dass da also noch mehr Interessantes passiert und ja, dass es so ein Gesamtkunstwerk irgendwie ergibt. Mal gucken. Wir sind da auf einem guten Weg. Ja, bei New Kids Turbo kam ja dann der Kinofilm in Deutschland raus und da wurden wir einfach angefragt, ob wir für die deutsche Veröffentlichung den Titelsong machen könnten, weil die meinten eben so aus der Zeit, 90er, da war ja in Holland hier der Paul Elstak so der große Hero und da meinten die, Mensch, das passt ja dann ganz gut mit Scooter. Und am Anfang dachte ich, die sind verrückt, als ich den Film, also als ich so Ausschnitte gesehen habe, dachte ich, was ist denn das? Aber gut, je länger man sich damit befasst hat, umso witziger kam einem das dann auch vor oder dann hat man auch verstanden, wie das gemeint ist. Und ja, war eine lustige Aktion. Gerade so der Videodreh da in Maaskantje, das hat echt Spaß gemacht, muss ich sagen. Das war mal was ganz anderes, auch so wieder in diese Klamotten zu schlüpfen, aus den 90ern, so How Much is the Fish mäßig und das war schon cool. Also es nervt manchmal, wenn das so jetzt gerade, wo das so aktuell so ganz angesagt ist mit diesen 90er-Jahre-Partys und so, also da dann so reduziert zu werden auf ein Jahrzehnt ist wirklich Quatsch. Also einige sagen das vielleicht so, aber bei uns wäre es wirklich Blödsinn, weil so in den 2000ern hatten wir teilweise die größten Hits und was weiß ich nicht. Also das kann man jetzt nicht. Klar hatten wir sehr viel auch in den 90ern, aber auch was heute im Set übrig geblieben ist, da ist ein Bruchteil aus den 90ern. Ne? Und das ist Quatsch, auf solchen Veranstaltungen eigentlich zu spielen.